Hallo und herzlich willkommen, meine lieben Freunde, hier bei Mr. Bosen erklärt. Ja, ich wurde in letzter Zeit sehr häufig gefragt, wie ich das gemacht habe, dass auf meiner Map, auf der Season 6 Map, der London und Wales Map, dass da so wenig Städte sind, beziehungsweise dass auf einmal so viele Städte fehlen. Ich habe da, glaube ich, über 60 bis 70 Städte rausgelöscht von der Karte und viele haben gefragt, wie ich das gemacht habe. In diesem kleinen Video dazu möchte ich euch gerne erklären, wie ihr Maps bearbeitet. Das könnt ihr übrigens mit allen anderen Maps auch machen. Aber diesmal jetzt speziell für Großbritannien und Wales. Also für England und Wales. Und ja, gucken wir uns das mal an. Also ich habe die Mod aus dem Workshop. Ich glaube, die gibt es im Forum auch gar nicht. Klickt ihr hier einmal drauf, habt ihr die Map. Hier seht ihr ja gerade auf dem ersten Bild, wie viele Städte es hier eigentlich gibt. Hier mit London, Bradford, Perry gibt es bei mir zum Beispiel nicht. Stigging, irgendwas gibt es nicht. Und ganz viele andere Städte gibt es nicht. Da habe ich wirklich einiges rausgelöscht. Ja. Nachdem ihr diese Mod aktiviert habt, also abonniert habt, müsst ihr die in eurem Download-Ordner suchen. Kleiner Tipp dazu, da es ja im Download-Ordner nur Zahlen gibt, kopiert ihr einmal die Seiten-URL, könnt dann wieder Steam minimieren, gebt die einfach einmal bei Google Browser ein. So, dann habt ihr hier eine Zahl drin. Diese Zahl hier. Die kopiert ihr euch einmal. So habt ihr schon mal die Nummer von der Mod rausgefunden. So, dann geht ihr in den Explorer, geht dorthin, wo ihr Spiel installiert habt. Bei mir ist auch Festplatte A. Team, dann geht ihr auf Workshop, glaube ich, genau. Content 446800 ist Transportfieber. Öffnet die Mod. Jetzt habt ihr hier diese ganzen Nummern. Seht ihr? Und jetzt hier die Mod zu finden, von allen Mods, da sucht ihr ewig. So, da wir das ja kopiert haben, geben wir das hier oben einfach ein. Drücken End, also dann schlägt uns die schon von alleine vor. So. Da haben wir die, hier könnt ihr auch im Workshop-Preview nochmal gucken, ob sie auch wirklich ist. England und Wales. Sieht gut aus. So, dann geht ihr auf Maps. Wählt die nochmal aus. Geht dann hier wieder auf die Map. So, und jetzt habt ihr hier, seht ihr das schon? London, Liverpool, Manchester, Birmingham, Sheffield, Bristol, Plymouth und so weiter und so weiter. Habt ihr die ganzen Städte hier alle drinne? Auch mit dem Faktor, wie sie wachsen sollen. Size Faktor 1, also London mit Size Faktor 1 ist die größte, habe ich auch nicht verändert. Die anderen haben 0,3 und die anderen haben 0,1. Wenn ihr jetzt eine Stadt löschen wollt, müsst ihr aufpassen, dass ihr keine Klammern und so löscht. Ihr löscht jetzt hier, markiert euch eine Zeile. So zum Beispiel Whitehaven. Ich glaube schon. Löscht die, haut die weg und seht jetzt zu, dass ihr die wieder zusammenfügt. So. Jetzt habt ihr diese Map hier, also die Stadt, rausgelöscht. Ihr könnt das mit beliebig vielen Städten machen. Ihr könnt jetzt auch einfach sagen, so, wir löschen alle die und dann sind sie alle weg. Die kriegt ihr dann auch nicht wieder. Also macht euch, gibt es ja einen kleinen Tipp, wie ihr wieder zum Ursprung zurückkommen könnt, falls ihr auch mal irgendwie aus Versehen eine Klammer weggemacht habt und ihr wisst nicht wo, ihr findet es nicht, zeige ich euch gleich einen kurzen Trick, wie ihr das wieder reparieren könnt. So, dann löscht ihr eure Städte daraus, wie ihr sie haben wollt, speichert dann hier einfach einmal ab, speichern und geht ins Spiel und startet die Map. Und die Städte, die ihr rausgelöscht habt, sind alle weg. Ja, kleiner Tipp, ich habe das jetzt bei mir auf meiner Map so gemacht, ich habe mir vorher die ganzen Städtenamen rausgeschrieben, die ich weghaben wollte. Weil wenn ihr jetzt zum Beispiel hier so was rauslöscht, könnte sein, dass sie alle auf einem Fleck sind und dann habt ihr auf der Karte auf einmal einen großen Fleck, wo keine einzige Stadt ist. Ist dann halt ein bisschen blöd. Da müsst ihr euch dann vorher gucken oder immer mal 10 Städte löschen, wieder das Spiel starten, gucken, wie es aussieht. Vielleicht die ein oder die noch weg, so dass es nicht so dicht wird. Weil ihr seht, ich habe die Base-Configs, sind die gleichen und ihr seht, wie schnell meine Städte wachsen. So viel dazu. So löscht ihr hier die Städte. Und das könnt ihr mit jeder anderen Map auch machen. Ihr könnt jetzt ja auch noch den Size-Faktor ändern und all solche Spielereien machen. Seid damit vorsichtig. Da kann man auch schnell das immer mal zerschießen. So, und um das jetzt wieder zurückzusetzen, nicht speichern, geht ihr einfach wieder in Steam,
weil sich da was aufkommt, ihr die Mod nicht starten könnt, weil irgendein Fehler auch vorliegt. Einmal deabonnieren, abonnieren und ihr seid wieder auf dem Stand vom Neu. Und ihr könnt von vorne anfangen. Könnt da wieder Städte rauslöschen, wie ihr wollt. Und ja, das ist eigentlich das ganze Hexenwerk von dieser Mod, von diesem Vorgang. Und das könnt ihr mit jeder beliebigen Mod machen, die jetzt hier eine Kartenmod, könnt ihr Städte rauslöschen. Ihr könnt sie umändern, ihr könnt auch Städte hinzufügen. Ist alles gar kein Problem. Und halt bei jeder anderen Mod könnt ihr die Configs ändern. Da gibt es auch schon ein Video dazu, bei mir, bei Mr. Bosen erklärt. Wenn es euch gefallen hat und euch weitergebracht hat, lasst doch bitte einen Daumen und Abo da. Und dann würde ich mich freuen, wenn ihr das nächste Mal wieder einschalten würdet bei Mr. Bosen erklärt. Bis dahin, haut rein, ciao.